Do is er her. Obsidian. Was kann ich denn mit dem Obsidian craften, ha? Obsidian-Schwert. Das Miru-Auge, oh Gott, das dauert e bissel. Aber eine Obsidian Mining Cell, die könnt ich mache. Ich brauch grad e bissel Magnetite. Drei Stück hammer. Wie viel wollt ihr? Achte. Moment. Jetzt hammer Slabs. Da müsst ich fast wieder in die Höhle, gell? Was is die da? In die Höhle des Löwen. Um Magnetite zu finden. Oder Magnetite. Ja, pass mer uff. Jetzt mol schlofe geh. Weg das. Am neuen Morgen starten mer durch. Ich weiß net, soll ich mich in die Höhle trauen, ha? Ah, da is die anner. Wie schaut denn da aus? Verstehe. Obsidian, na, da schau her. Das könnt ich doch. Wow, schön, Kohle. Sag einmal. Etwas Kohle. Das heißt, ich bau mer ab. Und zwar mit dem Extraktor. Weg das, viermal gleich. Und da krieg ich jetzt sechs Stück Kohle. Es gibt allerdings noch den Advanced Extractor. Den könnt mer gleich mal mache, oder? Pass auf. Dreimal. Damit bauen mer Obsidian ab. 12 Stück Obsidian. Das lohnt sich. Und gleich nochmal. Dann bau ich noch die Kohle ab. Ah, da is noch einer. Moment. Nehmen mer auch noch. Weg das. Dann kriegen mer zumindest schon mal e bissel Kohle. Aber ich brauch Magnetite. Ja, wart einmal. Soll ich e bissel buddeln, ha? Etwas buddeln. Aber wohin? Nach unten. Bedrock. Ja, pass auf, ich grab e bissel. Ich mein, Steine brauch ich eh. Jetzt muss grad noch Magnetite kommen, gell? Dafür brauch ich acht Stück. Das Magnetite is eigentlich gar nicht so selten. Das kommt relativ oft vor. Im Gegensatz zu Eisen. Bedrock, ja, Scheißdreck. Jetzt find ich nix, gell? Jetzt, wo ich's brauch. Pass auf, meine Kohle. Jetzt hab ich 48 Stück Kohle. Sehr gut. Und Obsidian. Jawohl. Das heißt, das hau ich gleich mal wieder in den Ofen rein. Das schmelzen wir zurecht. Hey, schau, das is er, wie schon. Langsam, aber sicher. Ja, somit die Tür dauernd offen. Oh, ich seh schon. Die Blättel haben wir gleich durchgehaut. Moment. Dann nehmen wir halt noch, pass auf. Nehmen wir Holz hier. Jetzt muss ich allerdings nach diesen Magnetite suchen. Ohne wird das nie was. Ich schau mal da oben. Ja, da is er, ganz vorne. Scheißdreck. Jetzt sollten am besten keine Monster kommen, gell? Ich bin ziemlich schlecht bewaffnet. Oh Gott, da sind schon. Vorsicht, ihr Monster, ich bin's. Ui, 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 schau das an. Oh Gott, der ist da unten schon. Diese blöde Krabbe. Wo ist denn das verdammte Erz, hä? Da unten schon. Scheißdreck. Ja, grad da unten. Jetzt, wenn ich da oben spring, da mein ich, kommt er, hä? Schaut net, oh Gott. Oh Gott, der kommt. Schnell weg da. Gottes Willen. Vorsicht. Nein, bleib unten. Oh, blöde Krabbe. Hört mir auf. Bitte Vorsicht. Wie schaut denn aus, wenn ich die Krabbe rauslock, hä? Hallo Krabbe, geh mal mit. Gottes Willen. Vorsicht, Krabbe in Anmarsch. Angriff der Killerkrabbe. Au, du blöde Sau. Und? Ja gut, er brutzelt. Jetzt brauch ich allerdings, pass auf, einen Salat. Oder warte mal. Nimm mal Schwammerl. Hier könnt ich doch nach Adam und Riese da oben springen, ha? Bissel ausleuchten. Scheiße, ich brauch mehr. Jetzt hab ich fünf. Acht brauch ich. Acht Stück brauch ich. Ja, pass auf. Wer da? Keiner, gell? Ein kleines Höhlenabenteuer. Es könnte allerdings deier werden, wenn wir da erwischen. Pass auf, ausleuchten. Kohle. Ich benötige aber Magnetite. Wo is des Zeig? Oh, eine Kiste schun. Eine Kiste. Obsidian. Oh, Scheiße. Kohle un Obsidian in rauen Menge. Bloß ko Magnetite. Do ganz unten schun. Scheißdreck. Oh, ein Miru. Der schaut schun. Wie kimm ich zu der Kiste, ha? Ohne dass er mich do schlagt. Jetzt, wenn ich mich do bau, ha? Ja, Kumpel, brauchst du gar net so schauen. Gottes Willen. Die Sau schun, der wollt uffa. Aber er schafft's net. Ja, pass uff, den hauen mer die Hucke voll. Dann krieg ich zumindest des Miru-Ei. Also des Miru-Auge, besser gesagt. Weiter, du Vieh. Weg des. Miru-Ei und Glowing Mushroom. Her damit. Eine Kiste mit Bomben, geil. Respekt, sag ich. Do hab ich keine Fackel mehr. Ich brauch mehr Fackeln. Wo hammer die? Eine Kohlefackel. Nemme mer die, ja. Die leuchten deutlich heller, gell? So, mei. Nervöse Monster. Hab ich net gern. Fossilien. Ja, somit darf des wohr sei, hä? Kein Magnetite. In meiner anderen Spielwelt hab ich's in rauen Mengen gefunden. Oh, do hinten. Und do unten, oh Gott, do kumm ich net hin. Hey, so, mit do hinten. Ja, do hinten net. Scheiße. Vorsicht. 2-1 Risiko. So wie Darkwing Duck. So, mein Schwein, oh Gott. Vorsicht, Schweine in Anmarsch. Do bin ich fort. Bin allerdings von der anderen Seite gekommen. Hallo Schwein. Do kummst du net uffa. Du Vieh. Na gut, nemme mer mit. Wie schaut denn aus? Ein Miru. Ui, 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 schau dir des an. Mich do, mich. Des heißt, ab durch die Mauer. Jawohl, schau, das so. Ja gut, da sin ma richtig. Weg das. Zwo Stück un da noch e bissje was. Was is das? Kohle. Ja gut, in die Höhle werd ich noch öfters kemme, gell? Un fleißig abraime. Un wieder Kohle. Geil. 14 Stück, ganz gut. Ja, pass auf. Moment. Teleport. Emol nach oben, bitte.